Kion! Wie sollen wir die Hyänen verlagen? Wir können die ja nicht mal sehen in dem ganzen Stau. Ich bin sicher, das gehört zu Janjas Plan, Fuli. Kion! Fuli! Pass auf! Kabisa! Waches Auge, Ono! Pass auf Janja und seine Meute auf! Ich schlafe doch nicht! Hapana! Wanga! Besti! Ich sehe Chisi und Shungu! Die sind hinter dem Puster! Die schnappen wir uns, Besti! Zu Kasama! Den beiden haben wir es gegeben! Oh no! Such nach Janja! Wenn wir den verjagen, dann hauen die anderen Hyänen auch ab! Wird erledigt! Jetzt hab ich dich, Löwenbengel! Kion! Hinter dir! Pass auf! Janja! Ich hab dir doch gesagt! Wage dich ja nicht in das geweihte Land! Ach ja? Muss ich vergessen haben! Kion! Gefahr! Bis bald Hyäne! Ich hab genug! Wenn auch Simba hört, dass ich seine Tochter habe, wird ihm nichts anderes übrig bleiben, als das geweihte Land mir zu überlassen! Sonst! Ja! Hapana! Chiara ist am Felsenbruch, und sie ist von Hyänen umzingelt! Folgt mir! Nette Manöver. Nur Pech, dass du hier draußen ganz allein bist. Weg von der Königin! Kihon, du bist da! Na klar! Ach, ist das nicht ein rührendes Familienwiedersehen? Hey, du hast gesagt, die zwei bekämpfen sich, Satsang! Ach, kämpfen können wir, keine Sorge! Denkt ihr, ihr könnt es mit uns beiden aufnehmen? Sechs gegen zwei? Die Wette nehme ich an! Fennekivoko! Bis zum Ende des gewollten Landes ist die gerade festen Standes! Sechs gegen sechs! Vergesst es! Janja, Janja, warte auf uns! Danke, Freunde. Und Kihon? Du hattest ganz recht, Janja ist wirklich nicht zu trauen. Hey, ich kann euch hören! Und ich hätte bei den Bienen auf dich hören sollen. Na klar, jetzt gibt es zu. Verschwindet, Geier! Ihr wollt nichts mit mir zu tun haben! Oh, ich glaube aber doch. Ich will ein Bein! Kleine Gepardin, du bist gerade so kraftlos. Du könntest uns nicht angreifen, selbst wenn du wolltest. Ach, ähm, Frage. Glaubst du wirklich, dass sie sich nicht wehren kann? Du kannst es ja versuchen. Wenn du noch einen Funken Kraft hättest, hättest du längst zugeschlagen. Sind alle für einen Rundumangriff? Ja! Gegenstimmen? Keine Gegenstimmen. Antrag angenommen. Keine Spur von Fuli, Ohno? Jetzt könnten wir sie wirklich gebrauchen. Nein, nichts. Ich... Oh nein! Da ist Fuli! Dort am Boden! Umzingelt von Geiern! Hey, wie Kapisa! Bis zum Ende des geweihten Landes... ...ist die Garde festen Standes! Ach, keine Angst, meine Kleine. Es ist bald vorbei. Denn schließlich sind wir nicht unzivilisiert. Jetzt, Parlament, Attacke! Geier! Mach, dass ihr von hier wegkommt! Kion! Ja! Ja! Sukasama! Last! Fuli! In Ruhe! Tveneki Boko! Sammelt euch! Sammelt euch! Mzingo! Wenn ihr Geier euch mit einem Mitglied der Garde der Löwen anlegt... ...legt ihr euch mit uns allen an! Geht's dir gut? Oh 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 Auf und glaub an dich, der Rest wird sich ergeben. Mit Hilfe deiner Freunde findest du deinen Platz im Leben.